Oh mein Gott, lueg, das Auto kommt. Wir sollten genau jetzt über die Straße säckeln im Fall. Oh mein Gott, du bist so ein Genie. Komm, komm, wir gehen. Willst du ein bisschen? Ich hoffe, er sagt nein. Ja, liebend gern. Fick dich nicht. Stellt Sie euren Motor ab. Woher? Motor aus! Hat er euch gebissen? Sind Sie besoffen? Wisst ihr was, steigen du. Jay, du hast recht gehabt. 2 plus 2 ist wirklich 4. Jay hat dir gesagt, oder nicht? Polizei! FBI! Interpol! Polizei! Ist gut, wenn wir am 4 Uhr abmachen. Easy, easy. Polizei! NSA! CIA! Die hat die ganze Lektion Zeit für den Test. Merci. Also Test wieder bitte abgeben. Ja, nimm mal meinen Namen draufgeschrieben, du Hurenwichser, Mann. Oh, da goldig Söneli. Oh, er singt für mich. Bro, gib dem Regen. Ah, geil. Ja, du bist von Afrika. Also ja, von einem Land in Afrika. Red mal afrikanisch. Und du bist nicht in der Schule, gell? Du Hurendepp. Ah, hey. Hey und tschüss. Ja, den nicht mal richtig begrüßt. Sicher, wieso gehst du das nicht durch? Wow, my goodness! Shit! Ja, morgen drei Tests, ich sollte lernen. Willst du nicht Serie schauen? Nein, ich muss lernen, ich muss lernen. Es gibt eine neue Staffel von Game of Thrones. Neue Staffel, alle! Hey Baby, ich bin zurück. Was hast du mich genannt? Ich seh Baby. Was ist los? Ich bin kein Baby! Handy drauf, jetzt! Was ist los? Ich will nur wissen, wie du das Lied entdeckt hast. Was? Komm, sag schon. Wer hat dir das Lied gezeigt? Hä? Mein Kollege David, wieso? Necker, ja! Ich hab dir das Lied gezeigt, hä? Weißt du noch? Ich! Das Lied kennst du wegen mir! Und die ganze Show ist nur für das gewesen. Bist du behindert oder so? Ich weiss, dass du es mir gezeigt hast. Ich habe ja gesagt, David, du musst... Zieh, Gang heim. Ja. Vergiss einfach nie. Ich hab das gezeigt. Ich bin einmal Velo fahren und dann mit dem Ich habe letzten Sommer mit meinem Vater eine Velotour gemacht. Immer. Vater, Velotour gemacht. Ist mir scheißegal, darf ich auch mal reden, oder wie? Oh nein, Schatz, du musst an deinem Geburtstag sicher nicht putzen. Das ist so süß von dir, merci. Ich weiss. Mach's doch morgen. Du jetzt sofort dein Zimmer aufräumen. Nein, ich hab keine Lust. Was hast du gesagt? Ich hab gesagt, ich hab keine Lust. Was spuckst du heute an? Du bist ein toter Mensch. Nee, warte, warte. Was? It's a prank. Aha, hure geil. Oh, ich schwitze wie ein Schwein. Ja, es ist endlich mal warm. Es ist heiß. Scheiß Wetter. Wo sterben, oder wie? Können wir einen Film schauen? Kannst du das streichen? Ich mache jetzt im Buch Seite 140 weiter. Wir haben bald Sommerferien. Mir scheißegal. Ein verdammter Arschloch sein. Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft. Ja, die Jungs waren gestern laut gewesen, ja? Sie sind die ganze Zeit auf meine Füße gepissen. Und auf meine Wurzeln haben sie auch noch gekotzt. Bei mir hat einer geschissen. Sie haben meinen Nachbar gefällt. Was machst du eigentlich während der Ferien? Ich? Ich gehe zuerst 2 Tage nach Amerika, also Los Angeles. Und dann gehen wir aber nach New York, nach London, wieder auf Kanada, in Ontario. Und dann gehen wir von dort aus Südamerika, Peru, Bolivien, Kolumbien, Argentinien und dann auf Neuseeland, eine Woche lang. Und dann Australien und dann Indonesien, Malaysia und dann wieder zurück. Pff, nicht so viel. Und du, was machst du? Genau das Gleiche wie du. Ah ja, wo gehst du her? Pff, viele Orte. In die Küche, ins Wohnzimmer, in mein Zimmer, raus, Bern, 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 Bern! Best not a rapper. On the race, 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 best not a rapper. Ja, alles Gute, schau, ich habe das Geschenk mitgebracht. Ich hab gesagt, kein Geschenk mitnehmen. Das ist iPhone, kannst du nicht Nein sagen. Selber schuld, ich habe gesagt, kein Geschenk. An deinem Geburtstag bekommst du nichts, hä?